Miteinander. Und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Chuchichäschtli TV. Heute spielen wir das Spiel "Wer würde eher?" Und für das haben wir noch einen Becher mit verschiedenen Fragen und so coole Schilder. Und jetzt würde ich sagen, los geht's! Let's go! Wir starten jetzt schon mit der ersten Frage und die ist: Wer würde eher go posten gehen und das Geld daheim vergessen? Okay. Eins, zwei, drei. Okay, ich glaube, Weil es einfach schon passiert ist. Schon? Ja. Wann? Vor etwa einem Jahr. Aha. Aber ich habe nicht meine Kollegen wieder kochen. Dann habe ich das Geld vergessen, es war ein bisschen peinlich gewesen. Egal! Okay, gut. Gut. Nächste Zettel. Wer ist besser in der Schule? Okay. Eins, zwei, drei. Auf jeden Fall ich bin einfach gescheit und Clem ist eben dumm. Ganz klar, ich, weil ich bin im Gymi, also sorry, das sagt ja alles. Meine zweite Frage ist: Wer würde sich eher eine ganze Woche von nur Avocados ernähren? Okay, Eins, sehr einfach. zwei, Eins, zwei, drei. drei. Also es bin auf jeden Fall ich, weil Avocados ist mein Leben. Also ich liebe Avocado über alles. Und Avocado ist mein Leben. Und mein Leben ist es noch ein bisschen mehr. Gut, ich ziehe noch das nächste. Und zwar: Wer würde eher eine Bastelsendung im Fernsehen moderieren? Eins, Zwei, drei. drei. Du? Ja. Hey, du kannst ja noch mal basteln. Egal! Nein, mein früherer Traumjob war eben Fernsehmoderator gewesen. Darum machst du jetzt eine Und Bastelsendung. Ich habe eine freifach Handarbeit gewählt. In der ersten Sek. Also meine dritte Frage. Wer würde eher verkleidet in die Schule gehen? Eins, zwei, drei. Ja, das bin auf jeden Wir Fall sind ich. uns einfach nie einig. Ja. Ja, egal. Das bin auf jeden Fall ich. Weil ich bin, also, weil eigentlich bin ich eben eine andere Person. Ich bin eben eigentlich ein in den USA gesuchter Mörder. Ich kann eigentlich immer Du hast verkleidet immer in die Schule. verkleidet. Aha, okay. Nein, ich. Eigentlich gibt es mich eben auch gar nicht. Aha, okay. Nein, ich bin einfach so. Wieso nicht verkleidet in die Schule gehen? Vielleicht, weil es scheiße aussieht. Ja, ist mir egal. Gut. Life's not real. Nächste. Everything is fake. Fake news. Da. Wer würde eher sein Handycode vergessen? Okay. Eins, Eins, zwei, zwei, drei. Du hast ihn nämlich wirklich mal vergessen. Ja, das stimmt. Aber eigentlich ist es traurig, dass wir genau bei dieser Frage uns einig sind. Wieso? Ich bin das recht lustig. Nein! Das ist fies! Ja, was kann ich dafür, wenn du nicht einmal deinen Code auswendig weißt? Ja, Okay, gut, nicht next. viel. Eben. Und jetzt ist, wer ist der bessere Lügner? Eins, zwei, drei. Gut, also eigentlich muss ich schon sagen, dass du besser, weil ich meine, das ist jetzt schon eine sehr gute Lüge gewesen. Das, ja, okay, scheiße gewesen. Also ich bin ganz Ja, aber klar stimmt. die bessere Lügnerin. Einfach so. Ich bin der beste Lügner, also das Ja, du bist die beste Lügner, ich bin die beste Lügnerin. Gut, fertig. Los, nächste Frage. ist die letzte Frage. Ja, schon letzte Frage. Stimmt. Wer würde eher verhungern, weil er zu faul ist, um etwas zu essen? Eins, zwei, drei. Ja, okay, ich habe manchmal keine Lust, um etwas zu essen, obwohl ich Hunger habe, weil ich einfach zu faul bin. Manchmal läuft sie durch die Küche durch und sagt: "Basil, ich habe Hunger." Und dann: "Ja, iss doch etwas." "Aber ich habe keine Lust zum Essen." Dann frage ich mich amigs: Wieso? Wieso isst sie denn nicht Ja, einfach weil es etwas? voll anstrengend ist, ich muss alles bereit machen und nachher alles essen. Nein, ja, du könntest zum Beispiel zuerst einen Äpfel essen. Nein, Und dann dann bin ich muss man noch alles Einrad fahren. abkaffeln. Die Person muss sich jetzt gerade angesprochen fühlen, falls sie das Video überhaupt sieht. Ja, ich meine dich. Wir haben im Becher jetzt noch Zähl für den zweiten Teil. Und wenn ihr einen zweiten Teil gesehen habt, lasst doch ein Like da. Ciao zusammen!